Los geht's! Let's go! Helfen wir den Allebriches! Ich liebe diesen Regenwald! Eben noch haben wir fangen den Ball gespielt und schon reiten wir schnell wie der Wind! Auf zum Allebrichebaum! Ihr habt einen eigenen Baum? Yes! Alle Allebriches stammen nämlich vom Allebrichebaum ab. Er ist wunderschön, magisch und völlig vertrocknet. Seid ihr sicher, dass das der richtige Baum ist? Dora ist da! Du hast sie gefunden! Hallo Allebriches! Was ist mit eurem Baum geschehen, Alle? Das magische Regenbogenwasser fließt nicht mehr. Von diesem Wasser bekam der Allebrichebaum seine Magie. Wenn der Baum seine Magie verliert, verlieren wir sie auch. Und daher brauchen wir das Regenbogenwasser zurück. Wir werden es finden. Mep kann uns helfen. Sagt Mep! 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 Ihr schafft das! Kommt mit, flieg mit uns in der Seifenblase Folgen wir der Seifenblase mit dem großen roten Huhn Hoch hinauf Wir schweben, wir fliegen In unserer Seifenblase Wir helfen unserem Freund dem Huhn Das Heimzubringen ist die Meteoron Es wird ein Klacks ganz wunderbar Dafür sind doch Freunde da! La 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 Seifenblase, Seifenblase Wir fliegen Die Bäume über den Wasserfall Fliegen hoch hinauf Ihr braucht ein Wort Hilfe, dann sind wir am Ball Seht nur die Aussicht so wunderschön La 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 Seifenblase, Seifenblase La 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 Seifenblase Kommt mit, wir helfen Ja, wir helfen Unserem Freund Wir sind im gigantischen Garten Und da hinten fliegt das große rote Huhn durch den Garten Oh, wie hübsch Oh, look, da sind Riesenorchideen Oh, und Riesenpassionsblumen Das große rote Huhn einzuholen wird sausewindig einfach Oh, Achtung! Sichtdrehende Sonnenblumen Oh, gar nicht so einfach Und viel zu sausig, finde ich Wir können sie lenken Wir müssen nur gegen sie drücken Lasst uns zusammen in diese Richtung drücken und sagen Push Push Und push Ahhhh Innoßerhorn Jetzt drückt die Seifenblase da lang und sagt wieder Push Und push Ahhhh Oh nein, da ist noch eine Das letzte Mal Drückt in diese Richtung und sagt Push Und push Juhu Es gibt nichts Besseres als Freunde sein Yes, we are friends Wir sind niemals allein Du kannst auf mich zählen Und ich zähl auf dich Und du teilst mit mir Und ich teile mit dir Zusammen du und ich Wo wir auch hingehen Ja, wir sind sicherlich Freunde Ein Freund zu haben Ist wundervoll Wir spielen und machen Ein Freund ist toll Es gibt nichts Besseres Nichts ist besser Als Freunde sein Being best friends Als Freunde sein Oh, oh Die Brücke ist hochgezogen So kommen wir da nicht drüber Entschuldigt ihr Brücken Wir müssen auf die andere Seite Give me the ball Nein Gib du mir den Ball Der gehört mir No It's mine Oh, oh Die eine Hälfte der Brücke will den Ball nicht mit der anderen teilen Und wir kommen nicht auf die andere Seite Wenn sie so weit hochgezogen ist Ich hab ne Idee Zeigen wir ihnen, dass es mehr Spaß macht Wenn man zusammenspielt Ja, gute Idee Sagen wir den Brücken, dass sie teilen sollen Könnt ihr sagen Share Teilen Sag Share Teilen Share Teilen Fangt den Ball und teilt I got it Ich hab ihn Ihr zwei könnt rüber gehen Juhu Sie spielen wieder miteinander Und jetzt können wir die Blumenwase zu Isa bringen Thank you, Dora Schon wieder? Sag Swiper nicht klauen Swiper nicht klauen Swiper nicht klauen Swiper nicht klauen Ach, Menno Excellent Kommt weiter Wir haben die Ballonklippen erreicht Oh Dieses Geschenk gehört bald mir Watch out Swiper ist uns auf den Fersen Look Wir können uns an den Luftballons hinüberschwingen Juhu Jetzt kann er uns auf keinen Fall kriegen Oh nein, der holt auf Das werde ich jetzt klauen Ach, Menno Komme was volle Ich werde es klauen Wenn der wüsste, dass er versucht, sein eigenes Geburtstagsgeschenk zu klauen Das wird er bald erfahren Das wird er bald erfahren Wir sind fast am Keksgipfel Komm weiter These are the best ones Das sind die besten Sie glänzen so schön How they shine Haben sie raketige Raketen Oder hüpfige Hüpffedern Oh, was passiert denn jetzt? Ich tanze? Sieh dir das an, Dora Ich tanze Es sind Tanzstiefel Und sie tanzen mit mir weg Hey, hey Steppi, Steppi, Stepp Tanz ist auf meiner Brücke verboten Dora, Hilfe! Ich helfe dir, Boots Lust auf Tango? Tico, the Boots Puh Bitte sag, dass das bedeutet, meine Stiefel sind fertig Yes, your boots are ready now Juhu! Ich habe meine eigenen Boots wieder zurück Ich hab sie so vermisst Tie Boots Oh, und sie sind so sauber und glänzend Thank you, Tico Gern geschehen, Boots Und meine Stiefel ja so lieb I love my boots Ich glaube, ihr blau bekommt Hüpft mit uns auf und öfft Und sagt Blue, blue, blue Blue, blue, blue Ihr seid super gehüpft Wir haben das blau Als nächstes brauchen wir red Oh, rot Ich weiß, wer da helfen kann Die singen in roten Rosen Kommt mit Red, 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 oh red, red Hallo Könnt ihr uns helfen? Rainbow hat ihr rot verloren Was sagt ihr, Rosis? Schenken wir ihnen ein bisschen Rot? Schenken wir ihnen etwas Rot Und wie machen wir unser bestes Rot? Wenn wir singen Wollt ihr mit uns singen? Wenn ihr drauf besteht Ich singe gerne Ich auch Singt mit uns Red, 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 oh red, red Red, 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 oh red, red Lauter Red, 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 oh red, red Red, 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 oh red, red Red Bravo Joa Toll gesungen Danke, Rosen Oh, look Oh, oh Miep, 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 miep Wir müssen den Esch einholen Was sollen wir nur tun? Naja, wir brauchen irgendetwas Das uns nach oben zu Esch bringt Hüpf auf, Boots Wir kommen nicht ran Aber mit Isas nach oben blumen Können wir an ihn rankommen Isar Isar Aus dem Weg Achtung, ich lande Unser Freund ist oben in Bennys Ballon Und wir müssen ihn unbedingt einholen Oh nein Können wir deine nach oben Blumen benutzen? Natürlich könnt ihr das Drei nach oben Blumen sind startklar für euch Dankeschön, Isar Jederzeit Ob's regnet oder schneit Hilft uns hoch zu Esch zu fliegen Um ganz hoch nach oben zu fliegen Sag dreimal ab Ab, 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 ab Sagt es weiter Sagt es weiter Sagt ab, ab, ab Ab, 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 ab Für alle Hilfe Zum Glück geht's dir gut Alle Brüche Alle Brüche Alle, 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 alle Brüche Auf geht's zur Höhle der Kristalle Sie ist hier tief im Wald Mit unserer Freundin, alle Brüche Lasst uns zusammen brüllen, wenn wir den Weg enthüllen Hatten wir die alle Brüche schon ganz bald Für Ami steht viel auf dem Spiel Ganz schnell, sie braucht Die Kristalle der Elterziehe Ja, die Kristallhöhle Kommt wie folgend Dollar, denn sie trennt sich aus Das Regenbogenwasser Gehen wir nach Haus Alle Brüche Look, da ist die Höhle der Kristalle Wir müssen nur noch über die Brücke Na los, worauf warten wir noch Jetzt kann uns nichts mehr aufhalten Oder fast nichts Boots, schon in Ordnung Ich halte mich fest Kille, Kille, Kille Kille, Kille, Kille Kille, Kille, Kille Oh, oh, es sind die Kitzelfische Wieso heißen sie Kille, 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 Kille Kille, Kille, Kille Oh, deshalb Lang halte ich das nicht aus Zu viele Kitzelfische Wir müssen Boots retten Ali, hast du genug Maglium zu fliegen? Nur mit eurer Hilfe Helfen wir Ali zu fliegen Sagt, let's fly Let's fly Wow, du hast Flügel? Ich fasse es nicht Juhu Danke, Ali You're welcome, friends Hey, Regenwolke Könntest du uns vielleicht Ach, sie kann uns immer noch nicht hören Was habt ihr gesagt? Hm Wenn sie uns nicht hören kann Dann müssen wir ihr eben zeigen, was wir wollen Lasst es mit euren Fingerspitzen regnen Genau wie ich Oh, ihr wollt, dass es regnet Aber Na doch Thank you, Regenwolke You are welcome Das war super Wir haben so gemacht Und dann hat die Regenwolke es tatsächlich regnen lassen Das war echt toll Ja, und was noch toller ist, du hast die zweite Tanzbewegung gelernt Ist nicht wahr Doch, es ist wahr Schwimmwesten Für unsere Sicherheit Es ist nur noch eine Tanzbewegung übrig Hoffentlich lerne ich sie noch vor der Party Ich glaube, das wirst du Möchtest du steuern? Ja, gerne Oh je Hungrige Fische voraus Hilf mir beim Steuern Leg deine Hände aufs Rad und drehe es Dreh, dreh, dreh Puh Jetzt müssen wir nur noch an diesen Felsen vorbei Das sind keine Felsenwurz Das sind Krokodile Heute nicht, Crocodiles Dreh das Rad Dreh, dreh, dreh Oh nein Sind das Krokodile untungrige Fische? Dreh, dreh, dreh Wir haben es an andere Ufer geschafft Prima gesteuert Juhu Ich bin echt flink herumgesaust Zoom, zoom, zoom Everything will be alright Ich weiß schon, was wir tun Das weiß ich auch Wir brauchen die Hilfe unseres stärksten Freundes Von wem? Dir, Benni Oh ja Überlasst mir die Piñata Ja Du musst sie doch nicht zerreißen, Benni Wir müssen einfach nur Habt ihr das gehört? Das ist... Swiper Er wird versuchen, uns die Piñata zu klauen Upsi Das war ja einfach Hey, vielleicht bekommt Swiper sie auf Kannst du die Piñata öffnen? Oh, tja Lasst mich mal sehen Ach, Mann Nicht offen? Die geht schon auf Ich verspreche es euch Wir haben doch schon alles versucht Singen Hüten Reißen Schwingen Einfach alles My friends Das ist keine von den Piñatas, die man aufschlagen muss Es ist eine von denen, die man aufzieht Oh Ich wusste das Helft Isabella und Guillermo die Piñata zu öffnen Zieht an den Schnüren und singt Pull it, pull it, pull it Bereit? Pull it, pull it, pull it Open the Piñata Pull it, pull it, pull it Jetzt ist sie offen Die Piñata ist jetzt offen Es gibt Süßes und was zum Spielen Für alle die Ja Wir openen die Piñata Süßes und Spielblachen Thank you, Dora Ja A Party Piñata Party Look, wir sind fast beim Haus meiner Grandpa Jetzt kann uns nichts mehr aufhalten Oh, oh Der Kuchen Oh, nein Oh, er kommt All diese Müsse Tico Dora, wir müssen uns den Kuchen zurückholen Das erledige ich Wegen des Vogels wird noch der Ast abbrechen Flieg weg, Vogel, weg Flieg weg, Vogel, weg Hey, mach mich nicht nach Hey, mach mich nicht nach Der Nachmachervogel macht alles nach, was ich mache Der Nachmachervogel macht alles nach, was ich mache Dora, hilf mir Dora, hilf mir Ich hab eine Idee Wenn wir mit unseren Flügeln flattern, wird er uns nachmachen und wegfliegen Flattert mit euren Flügeln so wie ich Flatter, flatter, flatter Piñata Party Er fliegt Flattert weiter Flatter, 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 flatter Es hat funktioniert Toll geflattert Danke für eure Hilfe Wow Wow Thank you Du hast im letzten Moment den Kuchen meiner Grandma gerettet Grottenknudel Passt auf den Kuchen auf Jetzt lass den uns zu Grandma bringen Und dann essen wir ihn Bis zum nächsten Mal.